mich zum Gesandten in London ernannt. Und dann soll nun Figaro mich begleiten. Sprich nur, sprich, meine Liebe, wenn du mir heute meine Wünsche erfüllst, so räum ich dir ein Recht ein, für immer zu fordern. Oh, lass dich immer! Ich will das Recht nicht, ich will nichts, gar nichts wünschen. Ich unterziehe. Nicht doch, Susanna, dein Glück liegt mir am Herzen. Ja, du weißt, wie ich dich liebe, das hat Basilio längst dir verraten. Nun hör, wenn du heute mit mir am Abend mag, nur wenige Augenblicke, diese Gunst würde ich dir reichlich lohnen. Wer spricht da? Oh, Himmel! Sorge, dass niemand eintritt! Und geblieben allein hier! Meine Gräfin wird ja sein, ich bin im Flug. Hier halte ich mich versteckt. Nein, du verstehst dich nicht! Sieh zu, dass er fortgeht! Ich will wieder was tun, sie! Zum Große. Sahen Sie ganz zufällig den Herrn Grafen? Was soll den Grafen bei mir gemacht? Gehen Sie nicht bitte! Nicht so eilig und hören Sie Figaro will ihn sprechen. Du Hilfe! Den Grafen, der ihn noch mehr als Sie hat! Das sehen wir mit ihm. Ich habe nie gehört noch gelesen, dass einer, der die Frau liebt, den Mann und hasste. Und wenn der Graf sie liebte... Dann lassen Sie mein Zimmer, Sie abscheuliche Kuppler. Ich kann verzichten auf Ihre Belehrungen, Grafen, seine Liebe. Was ist das Schlimmes? Der Geschmack ist verschieden. Und mir will scheinen, Sie wählten sich wohl besser als Geliebten. So machen's heut alle einen Herrn, der liebevoll und klug ist. Und so ein Bürschchen, einen Pagen. Ach, Cherubino! Ja, Cherubino, Cherubin d'amore, der heut schon in der Frühe hier herumschlich, so als wollte ihr Zimmer. Herr Bischof, du! Ihr schändlicher Verleumder! Ist denn der ein Verleumder, der Augen im Kopf hat? Und diese Canzonetta, sagen Sie im Vertrauen, wir sind doch Freunde, ich erzähle es keinem. Ist für Sie, für die Gräfin. Wer hat ihm das verraten? Apropos, teure Tochter, instruieren Sie ihn besser. Wie er bei Tischen die Gräfin oft betrachtet, mit so schmachtenden Augen, wenn der Graf das merkte, in diesem Punkt, den Sie wissen, wird er zur Bestie. Unverschämter! Und warum verbreiten Sie solche schändliche Lügen? Ich, oh wie Unrecht, was ich höre, sage und füge nicht ein Wort hinzu, zu dem, was alle sagen. Wie? Was sagen alle? Oh Herr! Oh Himmel! Oh,
cugina. L'uscio ier trova rinchiuso. Picchio, ma prebabrina paurosa fuor deluso. Io, dal muso insospetito, guardo cerca in ogni sito. Ich danke euch, Freunde, für so wackere Gesinnung.
noch verdiene ich deshalb weder Lob noch Geschenke. Ich hab als Lehnsherr nur ein Unrecht beseitigt, gab somit der Natur ihr Recht zurück. Der Lieber, der Lieber, der Lieber! Wie gerecht! Welche Tugend! Und ich versprech euch, den Schleier ihr zu reichen. Nur kurzen Aufschub verlang ich. Ich möchte im Kreis aller meiner Treuen mit einer großen Festlichkeit euer Glück begründen. Marcellina muss helfen. Geht, meine Freunde! Schnell hat mein Schicksal sich nun gewendet.